Bravissimo! Gell, das do gut, Flurina. Dies Fell isch wieder tipptopp. Ah, gestriegelt und gebürstet. Ah, jetzt soll ich dich noch kratzen. Okay, mach ich doch gern. Ah, fein. So, dann fehlt nur noch ein Mittelscheitle. Es gewackelt, Paps. Du Gewackli, da gewackelt doch nichts! Umweltswolke! Au. Du bist ein Gewackli, Paps. Violatti, Violatti, Violatti. Lueg. Seit wann heissest du denn Fiolotti? Sie meint ihren Ballon, Paps. Der ist, denk ich, violett. Lueg. Violatti. Ein Fiolotti-Ballon, weil er lila ist. Lila ist auch meine Lieblingsfarbe. Das gefällt mir sehr gut. Im Fiolotti-Ballon hat es ein Gas, wo Helium heißt und leichter ist als Luft. Drum flügt er auch. Haha. Pass auf, Lotti. Musst ihn heben, Paps. Oh. Nicht so schlimm, Lotti. Kommst noch mal einen anderen über? Tut mir leid, Lotti. Es hat keinen Fiolotti-Ballon. Aber wie wär's mit dem dicken Fröschli? Violatti. Ich habe eine Idee. Wir holen den runter. Ich kletter rauf, wie ein Äffli. Oh, mega doof. Das müsste doch gehen. Ha? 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 Das bringt doch nichts. Den bringen wir nie da runter. Nur keine Angst. Euch zwei fällt schon etwas ein. Meine Grossmami hat immer gesagt, probieren geht über studieren. Aber ich sollte jetzt weiter. Ich sollte jetzt striegeln und schneiden und Mittelscheitel machen. Der Paps hat recht, wir probieren es nochmal. Hochklettern, das ist schwer für mich. Aber vielleicht nicht für ein Tier. Oh. Tweet, tweet. Hey, genau. Voll genial, Lotti. Wir fliegen rauf, wie das ein Vögeli würde machen. Und? Gehen Sie das Jahr neu in die Sommerferien? Mist, das geht einfach nicht. Federe. Ha! So, das soll glaub gehen. Ho! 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 Ah! Oh, aber jetzt habt doch endlich her, ihr Viechli. Hä? Was macht denn der Jimmy da? Nein, Jimmy! Nicht! Hey, Paps, was ist los? Du kannst doch die Lotti nicht fliegen lassen. Das wäre viel zu gefährlich mit all diesen Ballonen, hä? Uwe. Flüge. Ufe wird sicher gehen. Aber schau's mal vom Ende an. Wie würdest du, Lotti, von diesem hohen Baum wieder zu uns runterkommen, hä? Oh, da haben wir nicht dran gedacht. Überlasst mir das Fliegen den Vögel, Jimmy, hä? Gell, Pipsi? Ihr habt eben ganz besondere Knochen, ganz leicht und hohl. Und erst noch eine Million feine Federn, eine neben der anderen. Okay, also dann fliegen wir halt nicht. Aber ich gebe noch nicht auf. Wie der Urgroßpapi. Probieren geht über Studieren. Das höre ich gern. Also klettern wie ein Häffli geht nicht, fliegen wie ein Vogel. Aber wie wär's eigentlich mit einem anderen Tier? Ah, hör auf, Florina. Ich brauche doch keine Frisur. Hey, ich habe eine Idee. Giraffe. Die haben doch mega lange, bewegliche Hals. Ich glaube nicht, dass man deinen Hals einfach so ausziehen könnte, Jimmy. Ha! Dann würdest du ja gar nicht mehr in dein Bett passen. Nein, ich meinte eigentlich gar nicht mich, sondern unsere Giraffe, Flurina. Sie könnte am Lotti seinen Ballon wieder oben abholen. Das wär's doch. Bravissimo! Jimmy, du bist genial! Achtung, Flurina! Dort oben! Siehst Mega cool! Gib ihn am Lotti. Violotti, cool! Das gibt also eine extra Kratzportion für dich, Flurina. Komm da an, du! Ich hab's auch gut gemacht. Richtig genial, genial. Oh! Schnell, helft mit! Die verwünschen wir! Flurina, komm auch mit! Probieren geht über Studieren. Das höre ich gern! Wir kommen! Tatü! Alles tippitoppi paletti!